Hallo Leute und herzlich willkommen zurück auf meinem Kanal. Im heutigen Video möchte ich ganz gerne über das neue Balea Micellen Reinigungswasser in der Waterproof-Version sprechen. Und zwar habe ich ja gestern schon ein Video dazu gemacht, also so ein Shorts-Video, wo ich auf die Zusammensetzung eingegangen bin. Und kurz darauf sind halt auch einige Nachrichten bei mir eingegangen, beziehungsweise Kommentare, egal ob auf YouTube oder Instagram oder TikTok. Es wurde zum Beispiel gefragt, ob das eine Kopie zu dem Garnier Micellenwasser ist, ob das ein Dupe ist. Und viele Leute haben auch gesagt, dass das Produkt bei ihnen in den Augen brennt. Deswegen habe ich mir das Micellen-Reinigungswasser besorgt, es ausprobiert und werde euch heute auf beide Punkte Antworten liefern. Zunächst möchte ich allerdings was zum Thema Micellenwasser sagen, weil einige einfach keinen Sinn in dieser Produktkategorie sehen und ich sage euch, vor einigen Jahren wäre ich definitiv auf eurer Seite gewesen. Aber ich bin mittlerweile einfach der Meinung, dass nur weil für mich persönlich ein Produkt keinen Sinn macht oder nur weil ich es nicht benutzen mag oder es einfach keinen Platz in meiner Routine hat, heißt es nicht, dass das nicht anderen Menschen hilft oder dass es irgendeinen Zweck für andere Menschen erfüllt. Dementsprechend finde ich es nicht verkehrt, dass Micellenwasser existiert. Jeder soll für sich selber entscheiden, ob man diese Produktkategorie nutzen möchte. Dabei handelt es sich ganz einfach gesagt um ein flüssiges Produkt, wie ihr seht, welches mit Tensiden versetzt wurde und das in einer bestimmten Konzentration, damit dieses Produkt auch eine gewisse Reinigungsleistung hat. Nun kann man so ein Micellenwasser komplett als wässrige Version konzipieren und formulieren oder aber auch als solch ein Zwei-Phasen-Produkt. Das heißt, ihr habt hier oben eine Ölphase und hier unten die Wasserphase und in der Wasserphase ist ein Tensid enthalten. Das heißt, sobald man dieses Produkt schüttelt, verbinden sich beide Phasen kurzzeitig. Ihr seht, hier zieht das Ganze ziemlich orange aus, fast wie Limonade. Und dann gibt man sich davon einfach ein bisschen was aufs Wattepad und kann, ohne dass man zusätzliches Wasser benutzen muss, Verschmutzungen entfernen. Und so ein Produkt mit einer Ölphase eignet sich vor allem zum Entfernen von wasserfesten Produkten. Deswegen steht hier Waterproof drauf. Also es heißt nicht, dass das Micellenreinigungswasser wasserfest ist, sondern dass es für wasserfeste Produkte geeignet ist. Ein Augen-Make-up-Entferner ist auch nichts anderes und dementsprechend kann ich mich über diese Produktkategorie auch nicht sonderlich beschweren, weil ich selbst Augen-Make-up-Entferner benutze, aktuell den von Isana, weil das momentan der einzige ist, der meine Augen nicht reizt und ich handhabe es auch meistens so, dass wenn ich zum Beispiel recht viel Augen-Make-up drauf habe, dass ich das Ganze vorher mit einem Augen-Make-up behandle und so ein bisschen entferne und dann mein Gesicht einfach mit meinem Reinigungsgelee reinige, um diese ganzen Überreste zu entfernen. Oder aber, wenn ich frühs aufstehe und immer noch irgendwo Mascara-Reste habe, dann gehe ich auch noch mal ganz leicht an den Stellen mit meinem Augen-Make-up-Entferner drüber. Also für mich persönlich macht diese Produktkategorie auf jeden Fall Sinn. Ich habe mir auch gestern überlegt, dass es total hilfreich sein könnte, so ein Micellenreinigungswasser beim Klettern dabei zu haben. Also zumindest, wenn wir draußen klettern sind. Aktuell benutzen wir solche Feuchttücher, aber die erzeugen natürlich relativ viel Müll. Deswegen habe ich mir gedacht, man könnte so ein Micellenwasser mitnehmen und ein paar Lappen, die man dann immer wieder waschen kann. Das heißt, ich würde dann nach dem Klettern einfach was von dem Micellenwasser auf den Lappen tun und mir damit die Hände abwischen bzw. abwaschen, damit einfach halbwegs dieser Dreck runterkommt. Kommen wir zu einer der wichtigsten Fragen. Hat Balea das Micellenwasser von Garnier kopiert? Ich meine, wenn man sich beide Produkte nebeneinander anschaut, dann kann man natürlich einige Ähnlichkeiten erkennen. Die Ölphase ist orange und beide Micellenwässerchen sind für wasserfeste Produkte geeignet. Aber nur weil etwas eine ähnliche Aufmachung hat oder eine ähnliche Farbe hat, heißt es ja nicht, dass die Produkte identisch sind. Ich meine,
Karotten sind orange, Orangen sind orange, aber niemand würde behaupten, dass beide Lebensmittel identisch sind. Und gerade deshalb müssen wir uns die Inhaltsstoffe beider Produkte mal anschauen. Beide Produkte enthalten als Hauptbestandteil Wasser, aber das war's dann auch mit den Gemeinsamkeiten. Kommen wir zur Ölphase, also dem Teil bei Garnier und Balea, der orange eingefärbt ist und über dem Wasser schwimmt. Hier setzt Garnier auf ein Siloxan, welches deutlich dünner und leichter auf der Haut anmutet, als das bei Balea verwendete Isopropylpalmitat. Balea nutzt viele Pflanzenöle, was sicherlich nicht für alle Hautzustände gleichermaßen gut geeignet ist, vor allem wenn man kein Double Cleansing praktiziert. Sowohl das Micellenwasser von Garnier als auch das von Balea enthält ein hautfreundliches Zuckertensid, welches die kurzzeitige Verbindung sowie Reinigungsleistung beider Phasen unterstützt, wobei es sich hierbei keineswegs um das gleiche Tensid handelt. Ich könnte hier noch so viele Unterschiede aufzählen, zum Beispiel wie unterschiedlich die Ölphasen bei den Produkten eingefärbt wurden, dass die Konservierung eine andere ist, dass das Micellenwasser von Garnier parfümiert ist und so weiter und so fort. Ich denke, jetzt ist klar, dass beide Produkte grundverschieden sind und dass Balea nicht das Micellenwasser von Garnier kopiert hat. Meiner Meinung nach ist das Micellenreinigungswasser von Balea sogar in der Theorie ein kleines bisschen besser, weil es komplett auf deklarationspflichtige Duftstoffe und anderweitige Parfümierung verzichtet. Somit ist es mitunter für Menschen mit einer Duftstoffallergie oder allgemein duftempfindliche Personen geeignet. Aber wie es sich in der Praxis macht und ob es bei mir in den Augen brennt, seht ihr jetzt in meiner First Impression. Ich dachte, wir machen mal ganz fix eine First Impression. Wundert euch nicht, dass ich ein bisschen schwitzig bin. Ich war gerade mit dem Fahrrad einkaufen und da ich sowieso unter die Dusche springe, dachte ich, wir probieren das Micellenwasser gleich mal aus. Ich handhabe das sowieso immer so, dass ich, wenn ich zum Beispiel Heavy Augen-Make-up drauf habe, dass ich vorher mit einem Augen-Make-up-Entferner drüber gehe, um dann unter der Dusche nochmal mit meinem Reinigungsgelee sozusagen über den Augenbereich drüber zu gehen, weil ich nicht möchte, dass diese ganzen Überreste in meinem Augenbereich hin und her flutschen. Dann schütteln wir mal das gute Ding, damit sich die zwei Phasen miteinander verbinden können. So sieht das aus. Sieht ein bisschen aus wie Orangenlimonade. Und dann gebe ich mir was davon auf meinen wiederverwendbaren Wattepad. Hat keinen spezifischen Eigengeruch, was ich echt gut finde. Und dann schauen wir mal. Oh shit, das ist nicht gut. Ah! Es brennt im Auge. Verdammt. Also ich habe auch wasserfeste Mascara drauf. Ich weiß nicht, soll ich es weiter probieren? Ich versuche mal nicht damit ins Auge zu kommen, aber es ist nahezu unmöglich. Wobei, jetzt ist es weg. Es könnte am Schweiß liegen. Vielleicht habe ich gerade Schweiß ins Auge bekommen, als ich versucht habe, das zu entfernen. Ich probiere es mal noch am anderen Auge. Wobei, so richtig sicher bin ich mir nicht. Ich weiß nicht, ob das angenehm im Augenbereich ist. Also es fühlt sich nicht so hundertprozentig richtig an. Ich versuche mal ganz sanft erstmal hier die Mascara aufzuweichen. Und den Concealer auch mit runterzunehmen. Oh, ich weiß nicht, ich bin mir echt unsicher. Ich glaube, das reizt meine Augen. Zwar nicht so extrem im Vergleich zu anderen Produkten, die ich ausprobiert habe, aber es fühlt sich einfach nicht gut an. So sieht mein wiederverwendbares Pad übrigens aus. Also das Micellenwasser nimmt schon ein bisschen was von der Mascara runter, aber ich glaube nicht komplett.
Jetzt sind einige Minuten vergangen und meine Augen fühlen sich nach wie vor ein bisschen gereizt an. Dementsprechend bin ich mir unsicher, ob ich das neue Micellenreinigungswasser nochmal als Augen-Make-up-Entferner verwenden werde. Ich habe das Micellenreinigungswasser auch heute früh nochmal ausprobiert und bin zum gleichen Ergebnis gekommen. Sprich, meine Augen haben gebrannt und waren leicht gereizt. Deshalb habe ich auch nochmal meinen Freund gefragt, ob er es denn testen würde, und auch er hat es in seinem Augenbereich angewendet, konnte aber keinerlei Reizungen wahrnehmen. Das heißt, das ist auch wieder sehr individuell, wie eure Schleimhäute auf solch ein Produkt reagieren. Nichtsdestotrotz ist es einfach so, dass die Schleimhäute empfindlicher sind im Vergleich zu zum Beispiel unserer Gesichtshaut. Im Gesicht konnte ich keinerlei Reizungen wahrnehmen, auch wenn ich das Hautgefühl des Produkts nach dem Antrocknen nicht sonderlich angenehm fand. Also es ist schon leicht klebrig und hinterlässt einen dezenten Ölfilm. Zu dem Produkt von Garnier kann ich in der Praxis leider nichts sagen, weil es deklarationspflichtige Duftstoffe enthält, die meine Duftstoffallergie triggern würden. Um das Video kurz und knackig zusammenzufassen: Nein, das ist kein Dupe zu dem Micellenwasser von Garnier. Und ja, es brennt leider bei mir in den Augen. Schreibt mir doch gerne in die Kommentare, ob ihr das neue Micellenreinigungswasser bereits ausprobiert habt oder ob ihr es ausprobieren würdet. Und ich würde mich natürlich auch riesig freuen, wenn ihr das Video teilen würdet und wenn ihr mir ein Däumchen nach oben da lassen würdet. Das hilft meinem Kanal extrem auf die Sprünge. Und wir sehen uns dann beim nächsten Mal.